Der Martin und herzlich willkommen zum No Mario Sky. Ich meine, wieso sollte man No Man's Sky spielen, wenn wir hier ein komplett perfekt gleichwertiges Game haben? Also ich muss ganz ehrlich sein, ich habe No Man's Sky selber nicht gespielt, aber man hat ja nicht viel Gutes gehört. Scheint haben sie nicht gehalten, was sie versprochen haben. Und wegen dem spielen wir jetzt No Mario Sky. Und ich habe keine Ahnung, um was das es wirklich geht, aber es sieht doch ordentlich aus. Also gut, die Goombas sehen nicht safe aus. Kann ich auf die auch drauf gumpen? Ich weiss nicht, der Mario sieht irgendwie plötzlich ganz anders aus, wie ich ihn in Erinnerung hatte, aber scheißegal. Also, schau jetzt hier. Wow, was ist das? Das ist ein Leben? Hehe, nice! Ich weiß nicht, ob die das merken, aber wenn man läuft und dann gumpt er einfach hure komisch. Du kannst es nicht wirklich kontrollieren und das macht mich auch völlig fertig, dass die Welt so gebogen ist. Hey, da müsste doch ein fucking Pilz drin haben. Und wieso kann ich die Steinblöcke nicht kaputt machen? Das ist kein Super Mario. Seit wann jetzt da unten ein Goomba, wenn es aufs Ende vom Level zugeht? Das passt mir überhaupt nicht. Und jetzt ist es ja völlig anders. Was ist das? Schau jetzt, der hört nicht mehr auf schnurren. Die ganze Zeit sagt es immer und immer und immer wieder. Also, dann benutzen wir mal unser fucking Spaceship! Schau's mal an! Alter! Was ist jetzt passiert? Was passiert jetzt? Kann ich es irgendwie mit der Maus steuern? Nein! Ah, ich habe es herausgefunden. Schau jetzt, jetzt geht die Scheisse ab. Alter, what the fuck? Was passiert jetzt? Wo muss ich denn anfliegen? Also komm, wir fliegen mal auf den weißen Punkt zu da. Irgendwo auf dem Radar jetzt doch dort so ein weißer Punkt. Das Vollgas drauf los. Heiz mal schneller! Ohne Scheiß. Bin ich jetzt wieder auf dem fucking scheiß gleichen Planet gelandet, wie ich weggegangen bin. Wie blöd kann man eigentlich sein? Also dann suchen wir uns halt jetzt einen anderen Planet raus. Welchen nehmen wir? Nehmen wir hier den grünen. Fliegen wir Vollgas auf den grünen Scheiß Planet zu. Ich meine, was ja auch verwirrend ist, ist, dass du nicht weißt, wie verdammt lang das es geht, bis du auf den Planet kommst. Schau, da haben wir einen im Blickfeld. Dann gehen wir halt auf einen Rot, obwohl ich ein schlechtes Gefühl habe bei Rot. Planet FFA. Die Goombas sehen nicht ganz so safe aus. He? Ich frage mich jetzt gerade, wie viele Planeten das es in diesem Game gibt. Es ist nicht einfach zum Steuern. Gibt es überhaupt Power-Ups in diesem Game? Laufe ich jetzt einfach um jeden fuck Planet um und dann am Schluss fliege ich wieder davor oder was? Das ist anstrengend. Muss ich da einfach auf jedem Planet die fuck Goombas killen oder was? Das ist ja wohl der langweiligste scheiß Planet, den ich je gesehen habe. Gibt es auch eine Bowser vielleicht? Sicher in der Mitte vom Universum. Ich liebe dem sein rosa Raumschiff. Ohne Scheiß. Schau, da ist wieder ein Planet. Schau mal, du kannst einfach Vollgas reindatschen. Okay, jetzt bin ich's los. Kann ich mit dem Geld eigentlich irgendetwas machen oder sammle ich das für nichts? Wieso hat der Goomba können hüpfen? Was ist das für ein Goomba? Wer oder was ist das? Also ich muss ehrlich sagen, abgesehen davon, dass die Steuerung absolut unpräzis ist, ist das Game ja nicht wirklich schwer bis jetzt. Da hat sie schon wieder einen. Wir kommen mega schnell voran. Ah, so Zeug nervt mich und ich habe ja auch keine Ahnung, wie der Shit freischalten. Es ist viel zu unpräzis, um da drauf zu kommen. Jetzt mal ganz im Ernst, ist meine einzige Aufgabe in diesem Game, zum Goombas umbringen. Weißt du, ich habe ja nicht einmal einen Grund dazu. Es ist nicht mal bekannt, ob die Prinzessin diesmal wirklich entführt worden ist oder nicht. Wir haben null Ahnung, was wir da machen und warum wir das machen. Bis jetzt bin ich einfach ein bisschen rumgelaufen und habe Leben gesammelt und Münzen gesammelt und ich habe Goombas umgebracht. Das Gute ist, du kannst einfach reindatschen und dann ist alles in Ordnung. Wow, das sind geile Goombas. Die sehen jetzt mal richtig spannend aus. Ein geiler Planet. Also komm, schauen wir uns einen geilen Planet an. Irgendwie sieht der genau gleich aus wie dort, wo ich schon war. Alter, da hat Goombas nicht einmal fucking Augen. Ja, die Welt ist genauso unspektakulär wie alle anderen bis jetzt. Ich meine, ich habe ja noch nicht mal einen Lavaplanet gesehen oder irgendetwas. Der Bowser ist auch nie, da ist scheinbar überhaupt keine Bedrohung in diesem Game. Was soll ich denn da machen, bitte? Was ist meine Aufgabe? Also komm, wir fliegen jetzt einfach geradeaus. Vielleicht kommen wir ja irgendwann ans Ende von diesem Universum oder so. Das Geile ist, du musst nicht mal Gas geben. Du kannst auch einfach im Universum stehen bleiben. In der unendlichen Weite von dem kack-scheiß violetten Universum. Ich bin jetzt hure weit geflogen und scheinbar haben wir einen neuen Planet gefunden. Aber wer wundert's, der sieht wieder genau gleich aus wie die anderen. Ich habe für 100 Münzen nicht einmal ein Leben bekommen. Was mache ich mit dem Geld? Hey, ich weiß doch auch nicht, aber ich habe jetzt anfangs acht Planeten besucht und mir geht's schon riesig auf den Sack, durch die scheiß Pampa da durchzufliegen. Wie willst du denn das im No Man's Sky machen, wo es Trillionen Planeten hat? Ich meine, ganz ehrlich, ich fliege jetzt einfach nochmal 10 Minuten in eine Richtung und hoffentlich bin ich dann irgendwo mal am Ende. Wow! Okay, was ist das? Schau mal den Motherfucker an. Ich habe selten so einen wüsten Goomba gesehen. Ich bin mir ja ziemlich sicher, dass das Game nicht unendlich viele Planeten hat. Das heisst, irgendwann müsste ja da auch einfach fertig sein. Also jetzt schauen wir uns noch einen Planet an. Wir sind so weit geflogen für das Shit. Und es ist einfach genau der gleiche motherfucking Planet wie letztes Mal. Dudes, ich glaube, der einzige Ausweg, um diesem verdammten Albtraum hier entkommen, ist einfach, zu mich von dieser Klippe zu stürzen. Sonst bin ich noch in 100 Jahren am verdammten Planeten erkunden. Ich habe mich noch nie so fest über ein scheiß Game Over gefreut. Jetzt mal im Ernst, das Spiel ist gar nicht so schlecht. Ihr findet natürlich einen Link dazu in der Beschreibung. Mir persönlich wird dann einfach hure schnell langweilig, wenn ich von Planet zu Planet muss reisen und dort immer genau den gleichen Shit erkunde. Aber das ist wahrscheinlich auch der Grund, warum dass ich No Man's Sky nicht spiele. Für mich wäre es ein geiles Game, wenn mit dem Raumschiff hättest können irgendwie Laserattacken ausführen. So piu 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 piu. Aber auf jeden Fall, ich danke euch ganz herzlich fürs Zuschauen und hoffentlich sehen wir uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann! Tschüss! Vor allem, schau mal, meine berühmt Ziege nicht einmal. Das schwebt in der Luft, der Motherfucker. Alter Scheiße, Mann. Du bist so schnell, du bist wie. Yes, ich bin eine Spinne! Ja, soll ich genau wollen sagen, Mann, du spinnst doch einfach. Ich lehne mich jetzt so raus, dass du Mühe hast zum drüber kommen. Ah, du bist so ein Wichser, ey. So einen geilen Turm, Alter. Yes, Lionel! Nicht schlecht! Er hat es irgendwie noch geschafft. Ah, und viel Spaß.